Dieses zu veräußernde renovierungsbedürftige Dreizimmer-Einfamilienhaus steht in Ungarn. Das im Jahr 2004 erbaute Haus wird über eine Etagenheizung beheizt. Es hat 2 Schlafzimmer und ein Badezimmer. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1887 Quadratmetern bietet das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 55 Quadratmetern. Das Haus steht für 38.000 € zum Verkauf. Gern beantworten wir Ihre Fragen. Kontaktieren Sie uns.